Check. Prost! Wir haben Glück heute mit dem Wetter, ne? Ja. Letztes Mal hat es geregnet, heute lacht uns die Sonne ins Gesicht. Und das im November. Ja. Wahnsinn. Aber erstmal, hallo, Moin, moin. moin moin. Ja, es gibt eine neue Folge, ne? Gibt eine neue Folge. Wo sind wir hier? Wir sind am Willwerder Hauptdeich. Moorwerder Hauptdeich. Moorwerder Hauptdeich. Moorwerder Hauptdeich. Es gibt viele Deiche hier, Genau. Ja. aber das ist ja nicht das Ziel. Wir haben ja einfach einen Stopp gemacht, um unser Intro zu drehen. Genau. Wir wollen ja noch ein Stück weiter rüber in die Richtung. Ja. Ihr seht vielleicht hier, hinter uns ist die Elbe, beziehungsweise ein Teil der Elbe. Und das ist quasi schon das Stichwort für die heutige Folge. Denn wir wollen an den Punkt, wo die Elbe sich teilt. Oh ja, Ne? Norder- und Süderelbe. Genau. Nämlich die Bunthäuser Spitze. Das ist heute unser Ziel. Da haben wir allerdings dann, das letzte Stück ist nur per Fußmarsch zu erreichen. Deswegen haben wir Genau. da oben geparkt. Und ja, wo können wir mal hinlatschen, ne? Ja, ich würde sagen, ich nehme jetzt noch mal einen Schluck Ah ja, genau. und dann gehen wir mal rüber. Ja, Zum Wohl. Prost. Frisch heute, ne? Doch, Boris, ja, auf jeden Richtig Fall. frisch. Man merkt dann doch, dass es Herbst ist und nicht mehr Spätsommer oder so. Absolut. Jetzt zeigt sich, ob wir dann durchhalten, ne? Genau, wir haben versprochen, wir drehen das ganze Jahr durch. Doch, wir machen das. Die nächste Folge ist dann dick mit Pudelmütze und Schal und so. Ja, wir wollten ja vielleicht mal eine kleine... Ich gucke gerade, also eigentlich, Entschuldigung, dass ich dich unterbreche, aber da ist eigentlich so ein Campingplatz, Stellplatz, aber Schwenken wir mal rüber, dass unsere Zuschauer ist- das sehen. da ist gerade überhaupt nichts. Also wenn man es Tot. nicht wüsste, dann würde man es nicht vermuten. Aber hier ist im Sommer auf jeden Fall Camping angesagt. Da sieht Auch man eine echt schöne gar Stelle. nichts. Sieht man gar nichts von, ne? Nee, Genau, was ich gerade erzählen wollte, so eine kleine Seitenstory. Wir wollten kameramäßig ein bisschen aufrüsten. Und zwar über ein besseres Smartphone meinerseits. Das hat dann nicht geklappt. Vielleicht seht ihr das. Wir sind jetzt ja erstmal auf deine Technik gewechselt. Obwohl, was wir gerade gesehen haben, sah ganz gut aus, muss ich sagen. Ja. Hätte ich nicht gedacht. lassen wir uns mal überraschen, ne? Ja. Aber wir arbeiten am Bild, versprochen. Wir sind auch noch nicht ganz zufrieden. Mit dem Ton haben wir uns, glaube ich, so ganz gut eingetunt. Ja, ich glaube auch, ne? Guck mal, ist das hier Teil vom Campingplatz? Das können wir auch Das noch mal ist auch zeigen. noch- Hier sind genau. so diese sehen so abgeschnitten aus, die Bäume. Da sieht man ja auch so Nummern, ne? An den Baumstämmen. Das sind okay. wahrscheinlich so Stellplatznummern Okay. oder so. Für Wohnmobile vielleicht, Ja, stimmt. Caravans. Genau, nochmal zur Orientierung. Ja, Also, genau. Wo sind wir eigentlich? Wir, Man fragt sich das ja öfter im Leben. ja, das stimmt. Also wir gehen gerade auf die Bunthäuser Spitze zu und auf der Seite ist jetzt die Norderelbe und auf der rechten von uns aus gesehen die Süderelbe. Und wir gehen jetzt quasi es wird immer spitzer, bis es dann die Spitze ist. Und das ist dann so spitz, dass man einfach aufpassen muss. Das war nicht. Ja, Sweet Chili, ne? Ja, Leute, da sind wir wieder. Hallo. Ein paar Stunden später. Ja, der Akku hat sich einfach verabschiedet. Wir mussten die Folge unterbrechen. So viel zum Thema altes Equipment und so, ne? Ich Ja. glaube, der Akku ist einfach ein bisschen schwach auf der Brust. Also, wir werden auf jeden Fall den zweiten Teil drehen, versprochen. Aber für diesmal
machen wir erstmal Päuschen. Ne? Ja, es ist dunkel, es ist spät. Ich glaube, wir verabschieden uns, holen uns neues Equipment und dann geht's nochmal zur Bunthäuser Spitze. Ne? Genau. Leute, haltet euch wacker. Bis bald. Bis dann. Ciao. Tschüss.